Die erste Lesung für den heutigen Sonntag steht im Buch Genesis im 16. Kapitel, die Verse 1 bis 16. Abraham und Sarah konnten keine Kinder bekommen, da Sarah unfruchtbar war. Eines Tages schlug sie ihrem Mann vor: Du weißt, dass der Herr mir Kinder versagt hat, aber nach den geltenden Gesetzen kannst du mir durch eine Sklavin Kinder schenken. Darum überlasse ich dir meine ägyptische Magd Hagar. Vielleicht werde ich durch sie doch noch Nachwuchs bekommen. Abraham war einverstanden und Sarah gab ihm die Ägypterin Hagar zur Nebenfrau, die ihr als Sklavin diente. Sie lebten zu der Zeit schon 10 Jahre im Land Kanaan. Abraham schlief mit Hagar und sie wurde schwanger. Als Hagar wusste, dass sie ein Kind erwartete, sah sie auf ihre Herrin herab. Da beklagte Sarah sich bei Abraham: Jetzt, wo Hagar weiß, dass sie schwanger ist, verachtet sie mich. Dabei war ich es, die sie dir überlassen hat. Du bist schuld, dass ich jetzt so gedemütigt werde. Der Herr soll entscheiden, wer von uns beiden im Recht ist. Sie ist dein Eigentum, erwiderte Abraham. Ich lasse dir freie Hand. Mach mit ihr, was du willst. In der nachfolgenden Zeit behandelte Sarah Hagar so schlecht, dass sie davonlief. Der Engel des Herrn fand sie an einer Wasserstelle in der Wüste auf dem Weg nach Schur und fragte sie: Hagar, du Sklavin von Sarah, woher kommst du und wohin gehst du? Ich bin auf der Flucht vor meiner Herrin Sarah, antwortete sie. Da sagte der Engel des Herrn zu ihr: Geh zu ihr zurück, bleib ihre Sklavin und ordne dich ihr unter. Ich werde dir so viele Nachkommen schenken, dass man sie nicht mehr zählen kann. Du bist schwanger und wirst bald einen Sohn bekommen. Nenne ihn Ismael, Gott hört, denn der Herr hat gehört, wie du gelitten hast. Da rief Hagar aus: Ich bin tatsächlich dem begegnet, der mich sieht. Darum nannte sie den Herrn, der mit ihr gesprochen hatte: Du bist der Gott, der mich sieht. Der Brunnen an dieser Stelle erhielt den Namen Brunnen des Lebendigen, der mich sieht. Hagar ging wieder zurück. Sie bekam einen Sohn und Abraham nannte ihn Ismael. Abraham war zu der Zeit 86 Jahre alt. Gottes Wort für sein Volk. Dank sei Gott. Liebe Gemeinde, alle Familien sind psychotisch. Dieser Titel eines Romans von einem kanadischen Schriftsteller kam mir irgendwie in den Sinn, als ich unsere heutige erste Lesung zum ersten Mal gelesen habe aus dem Buch Genesis. Irgendwie fand ich den Titel passend, denn auch in dem gemeinsamen Leben dieser Menschen miteinander, da geht es um viele Sachen, die irgendwie nicht so richtig gut laufen. Da geht es um Mobbing, um Macht und um Anerkennung. Und das ist wirklich interessant, denn eigentlich beginnt diese Geschichte dieser Familie so vielversprechend. Gott sagt Abraham, dass er ihn zu einem großen Volk machen möchte. Und so machen er und seine Frau Sarah sich mit ihrer ganzen Sippe auf den Weg ins gelobte Land. Der Weg ist dann auch manchmal beschwerlich und führt sie manche Umwege, zum Beispiel auch nach Ägypten. Und von dort nehmen sie dann einige Sklaven mit, was für uns heute natürlich sehr fragwürdig und irritierend ist, dass das in so einem Text drinsteht, aber zu der damaligen Zeit war das leider gang und gäbe. Und eine dieser Sklavinnen ist Hagar, die Sarah dient. Nun hatte ihre Herrin folgendes Problem. Sie konnte selbst das Kind der Verheißung Gottes, das er Abraham ja zu einem großen Volk machen wollte, konnte sie selber nicht gebären. Und das war ein großes Problem, nicht nur emotional, sondern auch ganz praktisch für die Zukunft ihrer Familie. Denn Kinder waren damals quasi die Rentenversicherung der Eltern. Wenn sie keine Kinder hatten, dann hat sich auch im Alter keiner um sie gekümmert. Dazu kam dann noch die Tatsache, wie gesagt, dass Gottes Verheißung für ein ganzes Volk auf ihren Schultern und auf denen von Abraham lag. Und da sie selbst dann ihre Lage irgendwann doch als ziemlich aussichtslos erachtete, sie war
immerhin auch schon über 80, als das alles passierte, da suchte sie dann nach anderen Möglichkeiten, Gottes Verheißung an ihre Familie doch noch zu erfüllen. Und so gab sie Abraham dann ihre Sklavin Hagar als Nebenfrau, und die wurde natürlich nicht gefragt, ob sie damit einverstanden ist. Was für uns heute schwer zu verstehen ist, war zu jener Zeit gängige Praxis. Wenn eine Frau nicht in der Lage war, selber Kinder zu gebären, dann gab es diese Möglichkeit, eine sogenannte Nebenfrau ins Spiel zu bringen, die dann mit dem Ehemann für den Fortbestand der Familie sorgte. Natürlich verbesserte sich Hagars Situation irgendwie schon, nachdem sie dann ein Kind von Abraham erwartete. Denn ihr Wert als Mensch wuchs natürlich mit dieser kostbaren Frucht in ihrem Bauch auch wirklich stark an. Und sie war also quasi diesem Sklavenstatus jetzt ein Stück weit entwachsen und hatte als zweite Frau neben Sarah auch gewisse Privilegien. Denn sie hatte ja schließlich den lang ersehnten Erben gebracht. Und was zunächst vielleicht in damaliger Sicht noch irgendwie wie eine beste Lösung für alle aussieht, das entpuppt sich dann ganz schnell als schrecklicher Albtraum. Denn irgendwie verständlich, Hagar, die so lange unter ihrer Herrin Sarah zu leiden hatte, die nutzt nun ihren sozialen Aufstieg aus und sie demütigt ihre Herrin. Die wiederum beschwert sich daraufhin bei ihrem Mann und fordert, dass er die Sache wieder ins Recht setzt. Abraham spielt in diesem ganzen Familiendrama doch eher eine blasse Rolle und er gibt dann Sarah auch sofort nach und ordnet Hagar ihr wieder unter. Und Sarah wartet auch nicht lange und nutzt ihre nun wieder bessere Stellung dazu aus, wiederum die Hagar schlecht zu behandeln. Und das ist eigentlich ein Euphemismus, eine positive Umschreibung, denn das Wort Hamas, das Hebräische, was benutzt wird an dieser Stelle, das steht für physische Gewalt gegen jemanden einsetzen. Also da ging es richtig zur Sache zwischen den beiden Frauen. Verletzt und verzweifelt flieht Hagar schließlich in die Wüste. Und die Wüste, das können wir uns alle vorstellen, ist schon ein Ort, der auch für Verlassenheit steht. Eine lebensfeindliche Landschaft. Und ausgerechnet an diesem Ort der Verlassenheit begegnet nun Gott Hagar. Und das ist in vielerlei Hinsicht außergewöhnlich. Gott schickt seinen Engelsboten zu ihr und fragt sie durch ihn: Hagar, woher kommst du und wohin gehst du? Hagar antwortet, dass sie von Sarah geflohen ist. Und darauf sagt der Engel dann: Kehre zu deiner Herrin zurück und demütige dich unter ihre Hand. Was für eine harte Aussage, liebe Gemeinde. Warum sollte, ja muss Hagar denn zurückkehren? Ich will mich an dieser Stelle irgendwie eigentlich aufregen und die Geschichte gerne umschreiben. Warum soll sie zurückgehen an den Ort, der ihr schon so viel Kummer bereitet hat und sich sogar demütigen, das heißt sich unterordnen dieser Herrin? Das ist wirklich der Teil der Geschichte, mit dem ich am meisten hadere heute. Denn ich bin der festen Überzeugung, dass wenn in einer Familie heute physische oder psychische Gewalt ein Thema ist, dann muss man die Person, die darunter leidet, da möglichst schnell rausholen. Vielleicht war es für den Autor vor mehr als 2000 Jahren undenkbar, dass eine Frau und eine Sklavin noch dazu wie Hagar in der Welt außerhalb ihrer Sozialstruktur, ihrer Familie hätte überleben können. Vielleicht war es in dieser männerdominierten Gesellschaft auch irgendwie nicht anders möglich für sie zu überleben. Und es gab wirklich keine realistische Chance. Und so hat sie dann versucht, das Beste aus ihrer Situation zu machen. Wir wissen heute nicht, wie das ausgesehen hat. Ich hoffe ja, dass sie sich bei Sarah für das, was sie wirklich auch in ihrem Verhalten falsch getan hatte, entschuldigt hat. Und ich hoffe, dass Sarah dann auch einsichtig war und die beiden einen besseren Weg miteinander fanden. Wie realistisch das ist, weiß ich nicht. Es kann auch sein, dass die Beziehung zwischen den beiden Frauen einfach ambivalent auch blieb und es dann doch auch irgendwie mit Abgrenzung und mit irgendeinem gewissen Respekt
die da immer die ganze Zeit noch zu kämpfen hatten, aber irgendwie dann miteinander gelebt haben. Ungeachtet dieses ganzen Dramas und auch der Frage um den Status und die Stellung, wurden beide Frauen am Ende Mütter großer Nationen. Die Hagar mit ihrem Sohn, so sagt es zum Beispiel die muslimische Tradition, die kennt auch diesen Sohn mit Namen Ismael und geht davon aus, dass das quasi der Stammvater der Muslime ist. Und Sarah mit ihrem Sohn, der dann geboren wird, Isaak, ist quasi der Stammvater für das jüdische Volk. Hagar kehrt zurück. Aber sie ist eine veränderte Frau. Sie weiß jetzt, nach dieser Gotteserfahrung, sie ist nicht allein. Gott geht mit ihr zurück in diese verrückte Lebensgeschichte, in ihre verkorkste Familie. Nun mag man sich fragen, was hat das denn jetzt eigentlich zu tun mit der Taufe unseres Herrn Jesus Christus? Beide Geschichten liegen ja nicht nur zeitlich, sondern auch kulturell sehr weit auseinander. Und wenn wir beide Geschichten jetzt vergleichen, dann finde ich es interessant, dass es eine Gemeinsamkeit gibt. Nämlich in beiden Geschichten, da werden Menschen von Gott gerufen. Nach Jesu Taufe, da kommt der Geist des Herrn vom Himmel herab, um zu verkünden, das ist mein geliebter Sohn, an dem habe ich Freude. Und bei Hagar kommt nicht der Geist, sondern ein Engel vom Himmel herab, ruft sie bei ihrem Namen und sagt ihr zu, dass Gott mit ihr ist. Gott sieht uns, ruft uns an bei unserem Namen. Und das nicht nur an einem feierlichen Tag wie der Taufe, sondern auch in unserem ganz unordentlichen und manchmal nicht so schönen Alltag. Vielleicht auch sogar dann, wenn wir in die Wüste fliehen, oder es sich manchmal so anfühlt, wenn wir uns in unserem Leben verloren und vergessen fühlen. Gott, der sieht Hagar an mit Wohlwollen, genau wie Jesus, obwohl das so weit auseinander liegt. Und das verleiht ihr Würde und Wert, ungeachtet ihrer früheren Taten. Er ruft Hagar bei ihrem Namen. Und so braucht sie nun nicht mehr wegzulaufen. Sie muss nicht mehr um ihren Platz in der Sippe kämpfen, denn sie weiß jetzt, sie hat ihren Platz bei Gott. Das ist es, was wir mit jeder Taufe, die wir hier in der Gemeinde feiern, uns daran erinnern. Gott ruft uns bei unserem Namen und gibt uns Würde und einen Sinn für unser Leben. Aber die Geschichte von Hagar hat auch noch eine ganz andere interessante Wendung, denn wer genau hingehört hat, der hat es mitbekommen, dass nicht nur sie von Gott angerufen wird, sondern sie antwortet Gott. Sie ruft ihn dann bei einem Namen und denkt sich den quasi sozusagen aus. Sie erfindet einen Namen für Gott. Sie sagt, du bist ein Gott, der mich sieht. Gott sieht mich. Was für ein Name, was für eine Erkenntnis und wie wunderbar, dass gerade eine Frau in der damaligen Gesellschaft, gerade eine Sklavin, die eigentlich zu den unprivilegiertesten und benachteiligsten Personen in der Gesellschaft gehörte, die auch aus einem anderen Land stammte, die eine andere Kultur hatte, dass genau diese Person diese besondere Gottesbegegnung hatte und die erste Person ist der erste Mensch, der in der Bibel Gott einen Namen gibt. Denn dieser Name, der beschreibt für Hagar, wie sich ihr Leben verändert hat, als Gott ihr begegnete. Und wie diese Veränderung, wie man die sich vielleicht bildlich vorstellen kann, dazu habe ich eine kleine bildliche Veranschaulichung heute mitgebracht. In Japan, ich hoffe, das stimmt jetzt, da müssen Andy und Alex mir einmal gleich Feedback geben. Ich habe die Information im Internet gefunden. Da gibt es eine 400 Jahre alte Technik für den Umgang mit zerbrochenen Töpferwaren. Also wenn eine Schale kaputt geht, dann schmeißt man die nicht einfach weg, sondern man setzt sie wieder zusammen und zwar so, dass dann die Risse mit Gold verziert werden. Das erfordert, man kann es sich vorstellen, sehr viel Geduld, Aufmerksamkeit und Sorgfalt. Aber dann entsteht daraus ein einzigartiges Kunstwerk.
Interessant ist, dass die Narben nicht kaschiert werden sollen. Das, wo es gebrochen ist, das, was hart ist, sozusagen, die harten Kanten, die sollen nicht abgeschliffen werden, sondern die werden bewusst hervorgehoben und sie leuchten golden. Das Gefäß bleibt äußerlich dasselbe und doch wird es irgendwie auch ein anderes. Es wird verwandelt. Und so denke ich, vielleicht hat sich Hagar auch so gefühlt, wie ein Gefäß, das wieder zusammengefügt wurde und das, was schwer war in ihrem Leben, wurde irgendwie vergoldet. Ihre Situation ist immer noch schwer und sie spürt auch den Schmerz ihrer Narben mit Sicherheit immer wieder. Und doch leuchtet jetzt auch in all dem, was zerbrochen ist, etwas hindurch. Und das gibt ihr Kraft und Mut zum Weiterleben. Gott sieht uns an, sieht uns wohlwollend an und ruft uns bei unserem Namen. Nicht nur bei unserer Taufe, sondern an jedem Tag unseres Lebens. Aber können wir das wirklich glauben, dass es da einen Gott gibt, der auch uns sieht, hört? Oft neigen wir vielleicht dazu, eher auf Stimmen zu hören in uns oder von anderen, die uns Dinge sagen, die nicht so positiv sind. Du gehörst nicht dazu. Du bist einfach nicht gut genug. Du liebst die falsche Person. So wie du bist, ist es falsch. Vielleicht ist es in Ihrem Fall ein ganz anderer Satz, der sich in Ihre Seele eingebrannt hat und der irgendwie in so einer inneren Schleife auch immer wieder da ist und Sie daran hindert, Sie selbst zu sein. Manche Menschen leiden wirklich unter diesen inneren Stimmen und können sie auch nicht abstellen. Ich möchte heute sagen, Gottes Verheißung ist stärker als diese Stimmen. Sie werden gesehen. Sie werden gehört. Sie werden geliebt. Und sie sind hier erwünscht. Gott sieht sie an. Und er wird sie finden und ihnen Kraft geben, egal wie weit in die Wüste sie manchmal vielleicht auch laufen. Und vielleicht kann uns dieses Bild des Gefäßes mit den goldenen, vergoldeten Rissen eine Inspiration sein, heute Gott zu bitten: Heilige meine Schwäche, heilige meine Verwundbarkeit, heilige meine Ohnmacht. Viele von uns wissen es aus eigener Erfahrung. Es gibt oft keine einfachen Lösungen für Dramen in der Familie und viele Menschen bleiben auch in ihrem Leben in Beziehungen, die schwierig sind. Dennoch ermutigen mich die Worte unserer Jahreslosung: Du bist ein Gott, der mich sieht. Möge dieses Wissen um Gottes liebevollen Blick auf unser Leben uns selbst und andere ermutigen, unser Leben zum Besseren zu verändern. Denn Gott sagt: Ich sehe dich. Und die Schale mit dem Goldstaub habe ich immer dabei. Und der Friede Gottes, der höher ist als unsere Vernunft, der bewahre unsere Herzen und Sinne. In Christus Jesus. Amen.